Ah, das Meer, die Sonne, der Strand. Hallo zusammen, ich bin Anna und ich liebe den Urlaub. Hallo Anna, du klingst sehr entspannt. Träumst du vom Urlaub? Hallo und herzlich willkommen zu unserem Podcast. Ich bin Lukas. Hallo Lukas. Ja, ich träume vom Urlaub. Ich war letztes Jahr in Spanien am Strand. Es war wunderbar. Aber ich möchte dieses Jahr etwas Neues machen. Ich weiß nur noch nicht was. Das ist ein wunderbares Thema für heute. Unser Thema heute ist, wie du deinen Urlaub verbringst. Wir werden lernen, wie man über Urlaubspläne spricht, wie man Aktivitäten beschreibt und wie man über vergangene Urlaube erzählt. Das ist eine sehr lange und praktische A2-Lektion. Wir machen dich zum Urlaubsexperten. Oh ja, ich möchte über meinen letzten Urlaub sprechen und über meinen nächsten Urlaub. Perfekt. Wir gehen Schritt für Schritt. Fangen wir mit dem Wichtigsten an. Wohin fährst du in den Urlaub? Also, Anna, der Urlaub beginnt mit der Entscheidung, wohin fahren wir? Es gibt viele Möglichkeiten. Ja, man kann ans Meer fahren, in die Berge, in eine Stadt oder aufs Land. Genau. Ans Meer, in die Berge, in eine Stadt, aufs Land. Wiederholen Sie nach mir. Ans Meer. Pause. In die Berge. Pause. In eine Stadt. Pause. Aufs Land. Anna, wohin fährst du am liebsten? Ich fahre am liebsten ans Meer. Ich liebe den Strand und das Wasser. Fährst du am liebsten in die Berge? Nein, ich fahre nicht in die Berge. Ich fahre ans Meer. Fährst du am liebsten in eine Stadt? Nein, ich fahre nicht in eine Stadt. Ich fahre ans Meer. Und Sie? Wohin fahren Sie am liebsten? Sagen Sie laut, ich fahre am liebsten ans Meer oder ich fahre am liebsten in die Berge. Jetzt sprechen wir über Länder. Welche Länder kennst du auf Deutsch? Ich kenne Spanien, Italien, Frankreich, die Türkei, Österreich, die Schweiz, Griechenland, Ägypten. Fährst du nach Spanien? Ja, ich fahre gerne nach Spanien. Fährst du nach Italien? Ja, Italien ist auch schön. Fährst du nach Österreich? Nein, ich fahre nicht nach Österreich. Ich fahre ans Meer. Und Sie? Wohin fahren Sie gerne? Sagen Sie laut, ich fahre gerne nach Spanien. Du bist ans Meer gefahren. Was machst du dort? Welche Aktivitäten gibt es am Strand? Man kann schwimmen, Sonnenbaden, Sandburgen bauen, am Strand spazieren gehen und Eis essen. Schwimmen, Sonnenbaden, Sandbogen bauen, spazieren gehen, Eis essen. Wiederholen Sie nach mir. Schwimmen, Sonnenbaden, Sandbogen bauen, spazieren gehen, Eis essen. Anna, was machst du am Strand? Ich schwimme im Meer. Ich sonnenbade mich. Und ich esse gerne Eis. Schwimmst du im Meer? Ja, ich schwimme im Meer. Sonnenbadest du? Ja, ich sonnenbade mich. Isst du Eis? Ja, ich esse gerne Eis. Und Sie? Was machen Sie am Strand? Sagen Sie laut, ich schwimme oder ich sonnenbade. Was machst du, wenn es regnet? Wenn es regnet, gehe ich in ein Museum oder in ein Café. Oder ich lese ein Buch. Gehst du bei Regen in ein Museum? Ja, ich gehe ins Museum. Und Sie? Was machen Sie bei Regen? Sagen Sie laut, bei Regen gehe ich ins Museum. Jetzt sind wir nicht am Meer. Wir sind in den Bergen. Was macht man in den Bergen? Man kann wandern, Skifahren, Bergsteigen, die Natur genießen und die frische Luft atmen. Wandern,
Skifahren, Bergsteigen, die Natur genießen, frische Luft atmen. Wandern, Skifahren, Bergsteigen, die Natur genießen, frische Luft atmen. Anna, was machst du in den Bergen? Ich wandere gerne und ich genieße die Natur. Fährst du Ski? Nein, ich fahre kein Ski. Ich kann nicht Ski fahren. Wanderst du? Ja, ich wandere gerne. Und Sie? Was machen Sie in den Bergen? Sagen Sie laut, ich wandere gerne oder ich fahre Ski. Welche Jahreszeit ist am besten für die Berge? Im Sommer kann man wandern, im Winter kann man Ski fahren. Wanderst du im Sommer? Ja, ich wandere im Sommer. Fährst du Ski im Winter? Nein, ich fahre kein Ski, aber ich liebe den Winter in den Bergen. Wann fahren Sie in die Berge? Sagen Sie laut. Ich fahre im Sommer in die Berge. Bevor du in den Urlaub fährst, musst du packen. Was packst du in deinen Koffer? Ich packe Badekleidung, Sonnencreme, ein Handtuch, ein Buch und meine Kamera. Badekleidung, Sonnencreme, Handtuch, Buch, Kamera. Wiederholen Sie nach mir. Die Badekleidung, die Sonnencreme, das Handtuch, das Buch, die Kamera. Anna, was packst du für den Strand? Ich packe Badekleidung, Sonnencreme und ein Handtuch. Packst du einen Regenschirm? Nein, ich packe keinen Regenschirm. Ich fahre ans Meer. Es regnet nicht. Packst du warme Kleidung? Nein, ich packe keine warme Kleidung. Es ist warm am Meer. Und Sie? Was packen Sie in den Koffer? Sagen Sie laut. Ich packe Badekleidung und Sonnencreme. Und was packst du für die Berge? Für die Berge packe ich warme Kleidung, Wanderschuhe, eine Jacke und eine Mütze. Packst du Wanderschuhe? Ja, ich packe Wanderschuhe. Packst du eine Badehose? Nein, ich packe keine Badehose. In den Bergen gibt es kein Meer. Was packen Sie für die Berge? Sagen Sie laut. Ich packe warme Kleidung und Wanderschuhe. Wir haben über die Zukunft gesprochen. Jetzt sprechen wir über die Vergangenheit. Anna, erzähl mir von deinem letzten Urlaub. Was hast du gemacht? Letztes Jahr bin ich nach Spanien geflogen. Ich bin am Strand gelegen. Ich habe im Meer gebadet. Ich habe viel Fisch gegessen. Ich habe Spanisch gelernt. Es war wunderbar. Du bist nach Spanien geflogen. Mit sein, weil es eine Bewegung ist. Hast du im Meer gebadet? Ja, ich habe im Meer gebadet. Hast du Fisch gegessen? Ja, ich habe viel Fisch gegessen. Hast du Spanisch gelernt? Ja, ein bisschen. Und Sie? Was haben Sie in Ihrem letzten Urlaub gemacht? Sagen Sie laut. Letztes Jahr bin ich nach oder ich habe. Letztes Jahr bin in die Berge gefahren. Ich bin gewandert. Ich habe die Natur genossen. Ich habe viele Fotos gemacht. Du bist in die Berge gefahren. Bist du gewandert? Ja, ich bin gewandert. Hast du Fotos gemacht? Ja, ich habe viele Fotos gemacht. Und Sie? Haben Sie Fotos gemacht? Du hast über deinen letzten Urlaub gesprochen. Jetzt sprechen wir über deinen nächsten Urlaub. Was wirst du nächstes Jahr machen?
Futur 1. Nächstes Jahr werde ich nach Italien fahren. Ich werde die Städte Rom und Florenz besuchen. Ich werde viel italienisches Essen essen. Ich werde viele Fotos machen und ich werde Italienisch lernen. Du wirst nach Italien fahren. Wirst du Rom besuchen? Ja, ich werde Rom besuchen. Wirst du Florenz besuchen? Ja, ich werde auch Florenz besuchen. Wirst du italienisches Essen essen? Ja, ich werde Pizza und Pasta essen. Und Sie? Was werden Sie nächstes Jahr machen? Sagen Sie laut, nächstes Jahr werde ich nach... Ich nächstes Jahr werde nach Österreich fahren. Ich werde in den Bergen wandern. Ich werde die Natur genießen. Du wirst nach Österreich fahren. Wirst du wandern? Ja, ich werde wandern. Wirst du Ski fahren? Nein, ich werde nicht Ski fahren. Ich werde wandern. Und Sie? Werden Sie Ski fahren? Jetzt sprechen wir über deinen Traumurlaub. Wenn du alles machen könntest, was würdest du tun? Mein Traumurlaub wäre eine Weltreise. Ich würde alle Kontinente besuchen. Ich würde Australien, Asien, Amerika und Afrika sehen. Ich würde viele neue Kulturen kennenlernen. Würdest du eine Weltreise machen? Ja, ich würde eine Weltreise machen. Würdest du Australien besuchen? Ja, ich würde Australien besuchen. Würdest du Amerika besuchen? Ja, ich würde Amerika besuchen. Und Sie? Was wäre Ihr Traumurlaub? Sagen Sie laut, mein Traumurlaub wäre... Mein Traumurlaub wäre eine Reise nach Neuseeland. Ich würde die Natur und die Berge sehen. Würdest du nach Neuseeland reisen? Ja, ich würde nach Neuseeland reisen. Würdest du wandern? Ja, ich würde wandern. Und Sie? Wohin würden Sie gerne reisen? Und voilà. Wir haben über Urlaub gesprochen. Wir haben gelernt, wohin man fährt, was man macht, was man packt, und wir haben über die Vergangenheit und die Zukunft gesprochen. Jetzt kommt die große Wiederholung. Ich bin bereit. Ich liebe es, über Urlaub zu sprechen. Anna, ich gebe dir eine Situation, du sagst den Satz. Situation 1. Du erzählst, wohin du am liebsten fährst. Ich fahre am liebsten ans Meer. Situation 2. Du erzählst, was du am Strand machst. Ich schwimme im Meer und sonnenbare mich. Situation 3. Du erzählst, was du in den Bergen machst. Ich wandere gerne und genieße die Natur. Situation 4. Du erzählst, was du in deinen Koffer packst. Ich packe Badekleidung, Sonnencreme und ein Handtuch. Situation 5. Du erzählst von deinem letzten Urlaub. Letztes Jahr bin ich nach Spanien geflogen. Ich habe im Meer gebadet. Situation 6. Du erzählst von deinem nächsten Urlaub. Nächstes Jahr werde ich nach Italien fahren. Ich werde Rom besuchen. Situation 7. Du erzählst von deinem Traumurlaub. Mein Traumurlaub wäre eine Weltreise. Fantastisch, Anna. Das war fehlerfrei. Du bist jetzt ein Urlaubsprofi. Danke, Lukas. Ich freue mich schon auf meinen nächsten Urlaub. Ihre letzte Mission. Es ist eine Sprech- und Schreibübung. Erzählen Sie uns in den Kommentaren von Ihrem letzten Urlaub. Schreiben Sie 3 Sätze im Perfekt. Letztes Jahr bin ich geflogen. Ich habe gegessen. Ich habe gesehen. Wir freuen uns auf Ihre Urlaubsgeschichten. Vielen Dank für Ihre Geduld und Ihre Aufmerksamkeit. Ja, vielen Dank. Gute Reise. Auf Wiedersehen. Tschüss und träumt von schönen Urlauben.